met Peter. Oh my God. When? Sunday. You didn't say anything. What happened? I don't know, really. Oh my God. Hey, you're not thinking of going back there, Ellen, are you? Because if you are, then you must be mad. Well? I didn't say anything. No, but you don't have to, Ellen. You look guilty. Just don't go back there. Ellen, listen to me. I'm your friend. I'm your friend and I'm telling you, do not go back to that person. I can't even say man. He's not a man. He's an open wound. He's a sore. He's a fucking... Listen. I have seen your face look like you've just done 10 rounds in the ring. Your poor face, red and swollen and black and blue. Schön, dort habe diesen Tisch. Hat er sich extra gewünscht. Va bene, certo. Was hast du? Es geht doch nicht. Entschuldigen Sie bitte, Enzo ist... Er ist heute ein wenig... Wie sagt man? Indisponiert? Sie, indisponiert. Sehr indisponiert. Ein wenig Pepe? Jan. Ja. Danke. Buon Appetit. Grazie, Mario. Madonna, was ist denn los mit dir, Enzo? Seit wann bist du im Service, hä? Seit 20 Jahren. Da darf dir sowas nicht passieren. Und du blamierst mich bis auf die Knochen. Ja, jeder macht doch mal einen Fehler. Ein Fehler geschenkt. Aber doch nicht ein nach dem anderen. Wir sind dann in eine kleine Bar und haben uns mit Uso volllaufen lassen. Und dann ab ins Bett. Nix, Jesolo. Wir haben die schönste und reinste Beziehung gehabt, die je irgendein Mensch gehabt hat. Ja, sei Alte, die ist natürlich wahnsinnig eifersüchtig gewesen und die ganze Zeit in unserer Nähe umherscherwenzelt. Oder sie hat uns ihren jüngsten Sohn auf den Hals gehetzt, als Spion. Ja, und dann bin ich einmal mit einem Griechen saufen gegangen. Der Tillmann ist plötzlich durchgedreht, hat mit mir zum Schreien angefangen und hat den Griechen zusammengeschlagen. Ich renn davon, spring in Tillmann sein Motorboot, wo noch der Schlüssel drin steckt ist, fahr an. Und aus der anderen Seite am Steg ist auch schon die Frau Tillmann krank gekommen und hat angeschrien, Tillmann, Tillmann, ich will zu ihr hinfahren. Ich war ja völlig betrunken natürlich und ras genau neben mir ins Steg rein. Sie platscht ins Wasser und das sauft vor meinen Augen. Alles, auch das Motorboot, war restlos hier. Aber restlos. Ja, die war nicht Schwimmerin. Ich mein, wenn ich schon am Meer wohne, die ganze Zeit. Aber ich weiß, der liebt mich noch immer.